dabei sein. Auf geht's, eine nächste hier. Wir haben noch Plätze, wenn wir mitbrechen. Jetzt haben die Tickets einlösen. Jetzt noch dabei sein hier. Jetzt noch mitmachen. So, wer will noch mal, der hat noch nicht. Wer will noch mal, der hat noch nicht. Das kommt nicht immer an den Hase. Hauptsache, das rein mit dir. Das haben wir die Papas. Jetzt tanzen 60 Tonnen Stahl nur für euch. Wie schaut's aus, ihr Süßen? Wollt ihr noch mehr? Alles klar, wir machen noch eine Runde. Wir machen noch eine. Soll nicht heißen, dass wir ganz hier sind. Ich darf mich mal vorstellen. Ich bin der Hinter am Lenker. Alles auf der Generation. Auf die Raus! Wir halten Hase auf die Raus! So, es darf wieder mitfahren. Wer mit möchte, jetzt wieder einchecken hier. Altes raus, neues rein. So, wer noch mit möchte, jetzt wieder zum Schneiden, bitteschön.
So, wenn wir noch Moment haben.